Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Spanky. Hallo, Spanky. Juhu. Der Elon. Hallo. Der Anju. Der Siujoy. Hallo. Der Saramu. Hallo. Und der Neymey. Hallo zusammen. Wir spielen heute, wie hat es jetzt geheißen? Irgendetwas Menschen, hä? Menschen ist es ja. Lord Charles Menschen oder so. Ich habe zwar keine Waffe, ich bin innocent, aber jetzt schaut mal das schöne Bild an. Ich bin gerade erschrocken. Schaut mal das schöne Bild an. Hä? Hehehe, es geht. Nein! Oi. Wow. Nein, nein! So hoch! Was ist jetzt los? Geisterstunde. Ja, es ist schon wieder. Ja. Aber es hat einen Haufen Türen. Oh, ist das die, wo noch Geister? Es geht hoffe um so. es nicht. Ja, dann mal beim einen Ja, Let's hoffst Player. Wer ist da? Elon? Spanky, bist du noch da? Spanky? Ja. Okay. Das ist darum der Elon gefällt, oder? Du hast mal etwas gesagt, der Elon ist es. Ja, ich bin da. Das ist ein Detektiv, der ist gut. Ja, Achtung da. Wer ist Detective? Ah, der Sarah. Sarah. Der sieht mich nicht. Der Der Sag, ich sehe dich. Hallo. Hallo. Ist schon da. Ich sage, jedes Mal, wenn ich. Laufen, laufen weg. Jedes Mal, wenn ich. Wer hat da Wer ist da? nein, Da hat gerade jemand geschossen. Schrotflinte. Nein! Oh mein Gott. Oh! Oh mein Gott. Oh. Jetzt das? Was? Ich Kann keine bitte mal das Licht Ahnung. auf? Darf man wieder mal das Licht aufmachen? Anmachen. Aufmachen. Oh shit. Was ist jetzt genau abgegangen? Wer lebt noch? Ich bin immer noch da. Ich bin da. Weil der Anu fehlt anscheinend, hä? Also. Muss man die Leichen bestätigen. Kann ich dir sagen, wie viel das heute genommen hat? Ich dummer Hund. Ah gut, es war nur die Tür gewesen. Nur zwei? Saramu? Ja genau, er sagt nichts. Ist Detective. Saramu? Hat er das schon umgelassen? Ah, okay. Du Säckel, du! Ah, sie waren beide gewesen, hä? Okay. Du, im Keller unten hat es einen Sicherungsraum und der hat irgendwie kurz und wenn dort zu nahe hinkommst, geht die Sicherung raus. Okay. Aha, okay. Weil ich Ist bin gut einfach gewesen wegen da. Licht. Ja, ich bin da unten gewesen, auf einmal hat es gemacht, bip, bip. Und dann ist es dunkel geworden. Das Hat irgendjemand von den Traitor C4 gelegt? Ja, Traitor. Hat irgendjemand von euch C4 gelegt? Nein. Nein. Und irgendwie, hat ihr das gehört, das Piepsen? Ja. Ja. Was ist echt denn das gewesen? Der ganze Tag kann irgendwo, da liegt irgendwo C4, der ist so hoch. Ja, das ist doch das Licht gewesen, das ist nicht neu Mikrofon gesagt. Ist das das, gewesen? was Ja? getickt hat, oder was? Oh ja, nein, Da höre ich okay. plötzlich Musik. Jetzt dürft ihr mir nicht zu nahe kommen. Alle fehlen. Leute, hört ihr auch Musik? Ja. Nein. Ja. Nee, ich hätte die abgeschaltet. In gewissen Teilen vom Haus da hörst du Musik tatsächlich. So, unschuldig. Bla bla. Ino. Bleibe die bla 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 bla. Bleibe die Bluba. Gugus! Alter. Ich bin Gugus. Hä? Sarah, wo dein Gewehr schaut raus. Es sieht hure geil aus. Ich hätte so gedacht, Anu, ich hätte so wollen. Anu, jetzt wird es gerade wieder dunkel. Nein, nicht mache ich jetzt das Seich. Mann, das ist schon wieder auf einem Hof. Wow, ein Fallen. Wow. Oh, Bam, bam, bam. Nein, Licht. Jungs. ich sehe Da, nicht, Nulu ja. ist hinter dir, Saru. Ja, ich bin schon die ganze Zeit. Also da. ich vertraue dem Sion nicht. Siehst du, schau, Sarah, Ich weiß jetzt warte, nicht ich geh jetzt da mal rein. Anju? Warte, jetzt da rein. Mhm. Hä? Ah, hä? Nein. Das Bank ist noch da. See you, Joy. Hau ab. Jetzt musst du schauen, wie das Gewehr rausschaut. Hau ab, du Geh weg. Oh, ja, nein! Da Das ist ist eben der Kasten dort. Gell, schau das Gewehr raus. Ja, Ja. Ich glaube auch. Oh, da schießt. Jetzt das schon wieder. Wer schießt? Ich hab Boden geschossen. Ich hab gemeint, das fällt. Hey, Hilfe! Hilfe! Nein! Ich verrecke! Ich weiss nicht. Was, wer, wo bist du? Trellon schießt. Hilfe! Spike hat Trellon abgeknallt. Ja, du hast gesagt, er schießt. Kann das Woher? jemand bestätigen, bitte? Hä? Ja, ich bin schon Elon da. unschuldig, Spanky unschuldig. Nein, Trellon hat doch geschossen. Nice, Anschu, nice, Mann! Ja, da denke ich, muss das Hey, aber wieso bin ich gestorben? Weil ich noch drin geballert habe, bin ich mal null gestanden und habe die abballert. Nein, ich bin durch die Welt. Nice, Anschu. Ja, ich habe eine Falle ausgelöst dort. Darum habe ich. Nice, Anschu. Geilste Runde, die wir jemals zusammen hatten. Alles haben wir abgelassen. Alles! Ja, aber das ist ein Höllenmassaker da. Aber Spanky, ich hab wirklich gemeint, der Elon hätte geschossen gehabt. Ich habe keinen Du Schuss bist ein abgelassen. Traitor gewesen. Ja, aber das habe ich wirklich gesehen. Ich gemeint, der Elon hätte Aber du hast geschossen. ja praktisch alles allein umgegangen. Weil Sanju ist ja die ganze Zeit bei mir gewesen. Ja. Nein, Ja, Danchu sie hat doch hat sich zwei auch umgelassen. Der auch gegenseitig umgelassen. Danchu hat der Saramu umgelassen Und das Ju. und der Siu, ja. Aber erst am Schluss. dann. Ja, erst am Schluss. Aber Ich kann denke auch so anfangen. wir haben uns die Kills schön geteilt. Oh, aber das ist Ah! Bla bla. Aber das ist irgendwie, die Map hat noch Style, Ja, voll. muss ich also wirklich sagen. Vor allem ist es richtig schön, mal kein Error-Zeichen zu sehen. Das ist ja Luxus. Ah, Nulu, Ja, ich kann schon wieder. Mit der Ich kann schon Bahn. wieder. Ja, ich habe auch extra nichts gesagt. Ah, Nulu, ich Nein, mehr ist da bei mir. Ah, der Elon. Was auch noch schade ist. Oh, Wer hat geschossen? Ellen, hast du geschossen? Nein, der Elon ist Ja, Detective. ich geschossen. Ah, okay. Was noch schade. Der Spanky ist es! Ja. Wo? Wo ist Bestätigt. der Spanky? Spanky bestätigt. Ja, grad, ich bin hinter dir an Nulu. Weißt du das? Anschu. Aber das ist gerade der Elon. Das Arum ist unten. Ja, ich Hast jetzt du der Elon umgelassen oder ist jetzt der Elon gestorben vom. Durch das Banky ist er gestorben. Ich bin hinter der Tür gewesen. Okay. Das klingt eigentlich noch irgendwie noch logisch. Irgendwie. Irgendwie noch logisch. Vielleicht, ein bisschen. Ja, ich habe mich ja versteckt vor euch. Aber irgendwie- Ich einfach knallen. Wo tu nicht der Spanky her? Ah, die hat etwas gefunden. Kann ich da. Ah, ja, der DNA-Scanner. Hä, wo ist es? Nein, wer ist denn bei mir? Ja. Wer ist denn noch? Der Nein. Saramu zielt auf mich. Ja, ich ziel einfach in Ich ziele auf dich, Sam. Oh mein Ja. Gott, was ist das für ein Raum? Ich höre so die ganze Zeit rascheln. Ich tu jetzt den Spanky entsorgen. Da piepst aber schon wieder etwas. Ah, das ist eben das Licht. Ja. Der Saramu steht immer noch bei mir. Ja, tu doch nicht so dumm. Was, du doch nicht so dumm. Lass mich jetzt Wieso da. bist du so nervös? Ich sag dir jetzt gerade eins, wäre ich Detective, würde ich mir einen Golden Eagle kaufen und einen Credit hätte ich gegeben. Also. Warte, Also, komm. komm. Warte da, komm Sio. Nein, du bist gar nicht der Detective. Hä? Ah, ja. Detective versteht. Er hat ihm die Knarre geklaut. Nein. Da geht fast riesengroßes Loch. Oh, nice. Nice. Du bist wirklich nicht gewesen. Sorry, Saramu. Ich hätte wirklich gedacht, du seist. Ich hätte dir jetzt Nee. voll hätte ich gegeben. Ja, das Weißt du, dass Spanky ich hätte, die Leichen das beschütze? Spanky hätte ich können wiederbeleben, wenn ich gewusst hätte, wie. Wie benutzt ich den? Links. Drauf schauen und links klicken und draufbleiben. Und nachher geht so das Balkon langsam ab. Ich habe es irgendwie mit Tastatur probiert. Sorry, Ah. Spanky. Ich habe extra einen anderen Eingang gesucht. Aber siehst, lieber mehr Verdächtigen und beladen Aber als es war die schlau Leichen gewesen vom beschützen. Nein, es war verdammt schlau gewesen. Ja, Wir extrem. sind aufeinander fokussiert gewesen. Ja, definitiv. Anu, wie ist das? Kann man auf Distanz wiederbeleben oder muss man möglichst näher Du musst schon recht nah suchen. Ja, du musst wirklich Ja, näher du musst hin. näher her. Weißt du, ich bin einfach dort von oben runtergekommen. Aber du siehst, du musst eigentlich mit dem linken Maustaster Nein, weiter würdest. Ich Ich bin weg gewesen! Ich bin's auch nicht. Ich bin's gewesen. Ich wollte sagen, so Du bist es dreckig gelachert hat, ist es dann schon gewesen. Ihr seid so. Aber schön können wir es gleich auf dich los, nein, nein. Ja. Ja, ich Aber habe ich finde den das, Nein gesehen da unten, darum. ich find das einer der besten Maps, die Wow. Ja. Was ist passiert? Da hat es irgendwie Er ist halt Gell? ganz 0. gut gewesen. Ja, ich bin noch da, ich bin noch da, ich bin noch da. Ah, okay. Es wird auf was, auf was, auf was? Wie geschossen? Bin ich gewesen. Okay. Gitter aufgeschossen. Ah, okay. Oh, alles gut. Nein, Ganz musst du jetzt raus. nicht einsperren. Oh! Ich brenne! Ja, ich Nein. auch. Nein. Nein, ich bin nicht durch. Wow, Anulu! Was da, Nulu? Der Anulu Ja. hast du gesehen, ja. Ah, okay. Das ist gerade vor mir durchgesäckelt. Im Fall, wir droppen keine Dings mehr. Keine Dschihad-Bombe. Ah, Okay. okay. Ich gemerkt. Swank ist Detective gesehen, steht. Ich bin ja bestätigt als Tote. Dschihad-Bombe, du musst sie neuerdings nehmen mit E. Du nimmst sie nicht mehr automatisch. Hurti zur Info, ich bin ja bestätigt, darum sage ich das Hurti. Okay. Vorher hast du es automatisch genommen, wenn du bist drüber Ist so, gelaufen. Aber jetzt musst du sie wie eine Waffe anschauen und E drücken. Gehst du mal Ah, weg, den Ellen? schon Bitte. gefunden. Nehmen ja, Sio, bitte weg von der warum bist du Leiche. verletzt? Ja, wegen der Feuergranate, oder was Ah, gesehen ja, ist, mit der Anschuh zusammen. Sie ist ja gestorben wegen dem. Die Frage ist, wo ist die Leiche vom Anulu? Okay. Oder beschützt die schon? Ich bin Ja, wir sind da bei der Leiche. Tipptopp. Ah, stimmt, ich bin kein Detective. Detective. Ah, das ist der Ellen, bestimmt. Ich hatte Ahnung. Ellen ist bei mir und der Sijoy. Ja. Ah, Gell, das ist einer du mit der von euch Bombe. drinnen. Nein, ich bin's nicht gewesen, ich bin vorher schon gewesen. Ja, heisst nichts. Ja, dann verschissen wir, wenn du nicht glaubst. Okay. Oh, wer ist das gewesen? Wer hat Friendship geschossen? Musik, die kommt, ist cool. Wow, Siu, Mann! Geil, sind alles umgelassen, Mann! Alles verwünscht! Ich hab fast vermutet, dass es Sijoy war, so wie er Nice, geantwortet Mann! Wir Ja, haben ich hab grad den Spanky verwünscht, weil er auch AFK war, heute. Ja, ich bin kurz weg gewesen. Er hat gelangt, ich bin gerade reingekommen, hat gesehen, der hat niemand um mich herum. Ich dachte, muss ich jetzt Horti nutzen? Und dann kommt der Elon knall in meinen Rücken und dann hat er eine Schrotflinte. Ja, du, Hey, Sarah, was legst Anu, du mir dich habe ich ja verschossen. Du bist genau vor mir durchgesäckelt. Ah, bist das da gewesen? Ah, der noch, du ah, hast mich okay. gar nicht gesehen. Nein, ich hab dich nicht gesehen, ich habe nur den Elon gewusst, gesehen. dass du dort stehst. Ich hab einfach mal zum Spass eine Granate geworfen. Ah, okay, hast du das nicht absichtlich gemacht? Ich dachte, ich muss jetzt nämlich auch noch fragen. Nein. Du, kein Oh mein Bärrenten. Gott. Jungs! Oh. Es sind immer die zwei gleichen. Also für ein, Erzählen. also es tut mir dann leid, meine lieben Zuschauer, hä, irgendwie. Sicher nicht. Nein, das ist schon lustig. Also ich finde das eine der geilsten Maps bis jetzt. Oh nein. Die hat extrem, Hoi. vor allem seid ein bisschen vorsichtig. Ich sage es jetzt so innocent bin, sie hat extrem viel Traitor-Fallen. Also vorhin, als ich als Traitor rumgeschaut, überall hat es da Pfeile gehabt, für zu Ja, es drücken. ist wirklich viel, ja. Nein, hinter dir, Anu Achtung. wieder, nein, mehr. Anu bei mir. Spanky vis-à-vis, ja. Ja. Das ist auch ein Fall. Hast du schon mal, das ist so ein schönes Schloss gesehen. Da ist der Ellen. Schloss Lenzburg ist schöner. Ja, ich hab es. Ja, sicher. Im Kanton Aargau gibt es die schönste Burg. Das wäre jetzt geil. Jawohl. Du hast nicht per Zufall ein Tag mit dem. Das könntest du machen für ein anderes Mal. Dann könnte man nebeneinander die Burgen ein bisschen vergleichen. Tut mal alle, eure schönste Favoritenburg her, auf dass ihr das könnt sprayen, die Wand. Dann können wir das alles mal ein bisschen vergleichen. Ja, da wird Ja. geschossen. Das bin ich gewesen, Ah, ich da wollte wird's probieren, ob auf das, wenn wir die Bilder kann abschiessen. Wer steht oben? Wer steht oben? Ah, der Anschu, okay. Anschu oben. Nein, mehr. Ich bin mit der Elon ist da. Ah, da. Oh, leck doch mir. Siu. Leck, bin ich jetzt hocken gelandet? alle auf einem Haufen. Nein, ich bin schon weg. Shit. Irgendetwas ist runtergefallen. Ja. Jetzt hat er gegen Fallschaden vielleicht? Hat er gegen Fallschaden? Nein, er gelangt. Oh, da ist noch Wer ein. hat das ausgelöst, hä? Oh mein Gott, das bist jetzt wieder. Hast du es auch schon bemerkt? Swanky ist schon da. Ich kann nicht zurückgehen, hab ich gesehen. hä? Wo kann ich nicht zurückgehen? Future, Anu, was? Ich glaub, der Er ist eigentlich schon. Dings Ich habe nur gefragt, ob du noch da ausgelöst, seist. Ja, ich bin immer noch. Ich glaube, der Ellen. Immer noch. Ah, siehst du, das ist schon ein Fall gewesen, da hier. Was? Ja, nämlich das- Ich, was ausgelöst haben. Ich habe das Teil hier vorher mal versucht anzuschiessen, aber ich kannst das Oh, als der Falle voll. auslösen. Okay. Ja, das ist ein Falle, den du auslöst. Bist du das hinter mir? Nein. Ja. Gut. Jetzt komme ich da nicht mehr durch. Oh, dann muss ich darum nicht gerne an. Oh, wer ist da? Der Ah. Sarah muss da links Ah. zu uns. Achtung. Sarah, was machst du wieder für Geräusche, Mann? Da geht's Was? nicht weiter. Ah. Wer ist da? Das ist aber immer der gleiche. Oh. Oh, da schießt. Hey! Weißt du das? Schrotflinte. Shit! Ja. Der Handschuh ist gerade da vor der Tür. Da, der Sue ist hinter uns. Ja. Jetzt Also, also, auf mich schießen. wer hat den Shotgun? Okay, Ja, du hast Famas eine wie du. Famas. Ah, Auge. Oh, da ist gerade ein Sniperschuss gefallen. Schuss, ja. Spanky hat den GSG 3 in den Finger gehabt vorher. Das habe ich gesehen gehabt. Ja. Ja, noch gesehen. Aber ich habe nichts gemacht. Nein, Mann. wir ist tot, nein, wir ist tot. Ich bin von da unten gekommen. Du bist von oben runtergekommen. Ich hab dich noch gesehen, die Stegeli runterlaufen. Der Elon schießt. Los! Ich habe ihn abgeknallt. Du ihn bestätigen bitte. Schön, Sarah. Scheisse. Nein! Sius, ist erst der Augen gefällt. Ich dann. hab's in dem Moment, wo er sagt, ich bin von unten gekommen. Ich hab gesehen, oben runterlaufen. Elon, bist du jetzt gestorben wegen mir? Ja, wegen dir. Ja, ich hab darum gesehen, dass der knallt und nur da hast du rausgeschaut, dann habe ich auf dich geschossen. Und dachte, wenn der andere vorkommt, fällt er dann. Ah, hast du Spass gehabt? Ja, ist Dings, Das ist in die Hose, Spanky, hä? Die ist geil. Ja, Neuer Spass. Voll in die ist Hose. Terrorist, ist Traitor-Waffe. Genau. Ja, wir sind ja alle so auf dem Haufen gehockt, Mann. Kleiner Tipp, Da nicht so ist schon mal Traitor-Shotguns, noch nehmt die nicht auf. Weil erklärt das mal, dass ihr nicht Traitor seid. Also, läuft mir einer über den Weg. Mit einer Traitor-Shotgun, der knall ich über den Haufen. Ohne zu fragen. Ich habe noch ein AUG, du kannst eben zwei Waffen, zwei Main-Waffen haben. Ja, das schon, das kann auch der Traitor. Darum, lasst die im gescheitsten liegen, weil bei mir fehlt er. Ich weiß nicht. Wenn du mir über den Weg laufst mit einem Spass, wenn du die hast aufgelesen vom Traitor, dann fällst du einfach. Nein, hinter dir, Achtung. Nein, du bist Detective. Rudi, hat er etwas? Ja, nur zur Info, ich habe einen Silence. Da, Wieso hast du da silenced? hast du sie? Danke. Gut. Danke. Oh, da ist schon gerade etwas. Ja, das Und der Einzige, der hier steht, ist der Siu schon mal wieder. Siu, wie erklärst du Nein, das? du bist genauso da gestanden. Nein, ja. Oh, da unten ist schon noch jemand. Der Anschu ist noch da unten. Nach einer Waffe, ja. Ja, Anschu, die gerne Knöpfchen drückt, ist in der Nähe gewesen. Ah, ist sie? Hallo, Anu, wo hast du dich können auslösen? Ich habe nichts ausgelöst. Nein, wo kann man die auslösen? Über die halbe Wie Map. probieren die aus? Die Lampe. Das habe ich vorher nicht gesehen, als ich Traitor war. Die Lampe habe ich nicht gesehen. Hey, Ah, wer hat oh, geschossen? du bist es. Du bist Nein. es. Du hast das Ding. Ja, der Elon da bei mir. Wow. Was für geschossen. Da hat sie einfach einen Traitor Sie ist straight up. aktiviert. Siehst du? Anu, die Lampe kann man beim Schmine hinten auslösen. Okay, Weil, was runtergefallen ist, ist die Anju hinten vorgekommen. okay. Und unten, der Geheimgang, ist sie auch da unten gewesen. Ja, da hat sie aufgetan, wo ich noch nebendran stehe, weisst Ist jemand bei ihnen? Spanky ist da bei mir. Es sind ja noch Leute da, Ja, Spanky, Mann. kannst du nicht einfach umlagen. Ja, ich habe sie erschossen. Du bist ja Ah, dabei stimmt. Ja. gewesen. Ah, wo tun wir es am besten her? Ich kann sagen, ich frage jetzt nicht, ob die gleichen ist. Du es einfach irgendwo verstecken. Ja, und einer bleibt einfach da unten. Ja. Ja, Hunger, ich bin dumm. Spanky ist immer noch bei mir, Ich bleib Spanky ist immer noch bei mir. Ich bin bei Manu unten. Spanky, kannst du dort ein bisschen, warte dort, hinter dir ist ein, ich werde das dort Oh, schauen, der mit dir Elon ist da oben am Rumschleichen. Hey, Anu, pass auf, du. Oh, das ist eine Hardcore-Kerze, oder so eine. Wie ist denn da? Ah, Angst, Der Elon ist da oben. Angst. Ist das eigentlich nur mal für die Tanz? Wer ist bei mir? Ja, bis jetzt haben wir nur die Handschuhe verwünscht. Ja, Anschu, das war ein leichtes Lächeln, gehabt, als ich gesagt habe, die Anschu ist auch noch der Dunger. Ja. Dann macht sie vor Die meiner Joy. Nase einen Geheimgang auf, wo nur Traitor können auftun. Ah, gibt's auch noch keinen Gang? Gut zu wissen. Ja. Also ist das bei mir? Der Elon ist da. Wer steht da im Ecke mit der Schrotflinte? Wer ist das? Ich kann mir auch schauen. Ah, der nicht, das ist gut. Nicht gesagt. Und Spanky ist auch noch dort oben. Siu, lebst du noch? Ja. Okay, dann bist du der Also, Einzige. Das kann ist auch von euch. Ja, ist gut. Nur zu wissen, ob du noch lebst. Weil wir sind alle, Ich weiss, wo ihr sind, ja. gut. Wir sind alle plus minus. Ah, Elon ist da drin, dann ja, er zielt da so schön auf mich. Also wenn ich dann weg bin, der Einzige, der jetzt wirklich sieht auf mich, ist der Elon. Oh. Okay, dann geh ich da weg. Da ist brav. Also jetzt hätte ich dich fast verschossen, Sarum. Wieso? Das schon ist, da immer da. Weil jetzt Ah, der Saramu ist ja auch noch da. Ich habe den Ellen noch gesehen. Aha, ja. Ich sage, der Saramu ist ja auch noch da. Jetzt ist Hallo. nur noch der Spanky hier, Nein. der mich umlässt. Nein, der Elon kommt wieder. Ja, und der Jetzt Sarumu? geht er wieder. Der Da ist er wieder. Joy. Der Siljoy Ja, ich bin versteckt weg. sich scheint's. Ich bin weg. Saramu, wo bist denn du? Oder respektive, Ja, es ist der Elon, Spanky oder Sarumu? Irgendetwas hat auf mich geschossen. Ja, irgendetwas. Irgendetwas habe ich Ich bin gehört. vergiftet, Mann! Verdächtig stumm. Scheisse. Okay, das ist es entweder- Der Traitor umgelassen. Der Einzige, der hier bei uns war, war der Elon, gewesen, oder? Der ist ja hier gerade Aber ich um bin oben. Ich bin oben. Nein, du bist vorher gerade hier um die Ecke. Ja, genau, der oben ist und der Spanky ist Eben. da gestanden. Er hat gesagt, es ist jemand gefunden gewesen, Mann. Ey, Wer? der Oh, Elon. verdammt. Ja, Ausschlussverfahren, sorry Elon. Nein, und sie schießen. Genau so ein bisschen zur Verteidigung. Ich hab das nicht gewusst, dass es um den Geheimraum ist. Ich wollte das Licht abschalten. Er ist halt aufgegangen, es tut mir ja leid. Ja, das ist ein bisschen eine kurze Folge gewesen. Die nächste wird sicher länger. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Wenn es nachher gefallen hat, gebt mir doch einen Daumen hoch. Es nehmen noch andere auf, die sind auch verlinkt unten. Nachher könnt ihr da mal vorbeischauen. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu. Ciao zusammen. Tschüss.